Hier sieht es ja seltsam aus. Mi Scusi, warum zum Teufel hab ich das gerade getan? Mama Mia, heilige Scheiße, was ist gerade passiert? Wow, Charlie, schau dir den mal an. Alter, der ist ja riesig, Mann. Ich schieb voll die Paare. Oh mein Gott! Oh mein Gott, mein Kopf blutet. Es tut so, wie ich entrag's nicht. Ich werde sterben. Also, bekomm ich deine Nummer. Entschuldige, aber deine Prinzessin ist in einem anderen... Geil, oh, ich schieb voll die schilligen Wellen über Klempner und so'n Zeug.